Songbook Plus Basics Teil 2. Songbook Plus bietet die Möglichkeit, bis zu 15 Bücher zu verwenden. Dazu klickt man links oben auf den Bücher-Button, dann öffnet sich dieses Fenster und da kann man die Bücher bearbeiten. Ich wähle Buch Nummer 6 aus und nenne es für diesen Zweck Demo. Natürlich kann man auch nur ein Buch verwenden oder für jede Band oder Projekt ein anderes Buch. Datenimport aus einer anderen App, zum Beispiel aus der Cloud. Man öffnet den Song auf dem iPad, klickt oben rechts auf den Teilen-Button und hat dann die Möglichkeit, die Datei ins Songbook zu kopieren. Für den gerade hinzugefügten Text habe ich bereits einen Song-Eintrag gemacht. Um den Text in den Song hinzuzufügen, klicken wir auf Bearbeiten, dann scrollen wir zum Song runter, wählen den Song an und können hier unter Dokument die Textdatei hinzufügen. Viele andere Angaben zum Song, wie zum Beispiel eine Nummer mit dem Code, die richtige Tonart vom Song, eine Kurzinformation zum Song, die Taktangabe und so weiter. Je mehr Informationen man pro Song vergibt, desto leichter ist später die Sortierung. Klickt man oben auf die beiden Pfeile, öffnen sich Optionen, wie man die Songs sortiert haben möchte. Nach Titel, nach Code, nach Interpret, nach Tempo, nach MIDI-Einstellung, nach Tonart, nach Taktart, Dauer und so weiter. Beim Klick auf die drei Striche öffnen sich die Playlisten. Ich erstelle eine neue Playliste und nenne diese Demo. Beim Klick auf Bearbeiten kann ich die Songs, die ich in dieser Liste haben möchte, einfach anklicken und die werden in die Liste übernommen. Die Reihenfolge der Songs kann ich ändern, indem ich auf die drei Striche gehe, halte und den Song dahin ziehe, wo ich den haben möchte. So kann ich die Reihenfolge neu bestimmen. Danach klicke ich auf Fertig und die Playlist ist erstellt. Oben wird die Gesamtdauer aller Songs angezeigt. Rechts oben die Lupe mit dem Vorspulzeichen bietet die Möglichkeit, die Playliste spontan noch zu ändern und einen anderen Song vorzuwählen, während der aktuelle Song noch läuft. Beim Klick auf den vorgewählten Song öffnet sich der nächste Song. Bei der Vorwahl hat man auch die Möglichkeit, auf andere Playlisten zuzugreifen. Beim Klick auf die drei Striche öffnet sich die Übersicht aller Playlisten oder einfach alle Songs. Hier kann man dann wieder genauso einen Song vorwählen. Die Live-Playliste ist eine fest integrierte Liste im Songbook Plus. Die kann man nicht löschen, die ist immer da. Den Inhalt der Liste handhabt man prinzipiell genauso wie jede andere Playliste. Man kann genauso Songs hinzufügen und in die richtige Reihenfolge schieben. Die blau markierten Songs sind schon in anderen Playlisten hinterlegt. In der aktuellen Liste werden die angewählten Songs grün markiert. Möchte man die Live-Playliste als eine normale Liste für sich behalten, kann man auf Playliste kopieren gehen, dem einen Namen geben und speichern. Andersherum geht das natürlich auch. Man kann aus jeder Playliste eine Live-Playliste erstellen. Unter Einstellungen, beim Klick auf das Zahnrad, kann man unter Playlisten das coolste Feature der Live-Playlist aktivieren, und zwar die gespielten Songs aus der Live-Playliste löschen. Das ist der wesentliche Unterschied zu einer normalen Playliste. Je nach Geschmack kann man sich die Darstellung der Details, die man sehen möchte, optimieren. Man klickt auf Einstellungen, auf Listendarstellung und kann dort wählen,
was die beste Option ist. Details mit kleiner Schrift, großer Titel mit Interpret, der wird dann rechts angezeigt, großer Titel mit Genre wird ebenfalls rechts angezeigt oder mit Tonart wird auch rechts angezeigt. Je besser man seine Titel benennt und die Details eingibt, desto mehr Übersicht bekommt man hier. Im Live-Betrieb benötigt man diese ganzen Einstellungsoptionen nicht. Unter Einstellung kann man den Live-Modus aktivieren. Dadurch wird alles Unnötige ausgeblendet. Es gibt den Nachtmodus, um die Farben umzukehren, und die automatische Wiedergabe. Der Song beginnt sofort dann zu spielen, sobald man den öffnet. Die Darstellung der Texte ist manchmal sehr unterschiedlich. In diesem Beispiel sieht das gut aus. Bei diesem ist der Text sehr schmal. iPad-typisch können wir einfach mit zwei Fingern das Ganze auseinanderziehen und dann die Zoom-Einstellung speichern. Öffnen wir den Song erneut, wird der Text groß angezeigt. Drückt man länger mit dem Finger auf einen Song, öffnen sich diese Optionen. Man kann auf Bearbeiten gehen, kopieren, löschen, in Playlist einfügen und, sehr interessant, Song kopieren in ein anderes Buch oder verschieben in ein anderes Buch. Ich wähle jetzt die Option in eine Playlist einfügen. Auch eine Möglichkeit, Songs direkt von hier einzufügen. Je nach Geschmack und Arbeitsweise kann man hier noch weitere Einstellungen treffen. In der Toolbar kann man sich zum Beispiel die Farbe auswählen. Steuerung mit den Gesten. Mit zwei Fingern nach oben wischen, den Song starten. Mit drei Fingern zum nächsten Song wischen. Metronomeinstellungen. Mini-Clock senden. Akustisches Metronom, optisches Metronom aktivieren. Und vieles andere mehr. Bis bald, viel Spaß mit Songbook Plus.